Ja, heute am vierten Tag meiner Anwesenheit auf der dänischen Nordseeinsel Rümmel fahre ich erstmals mit meinem Wohnwagengespann an den Strand. Zunächst an den großen, weiten Autostrand von La Kolk und später möchte ich auch an den Südstrand fahren und gucken, wie da die Lage ist, ob Strandsegeln möglich ist. Die Schlechtwetterperiode, die jetzt lang angehalten hat mit ergiebigen Niederschlägen, scheint jetzt vorbei zu sein. Es soll trocken bleiben die nächsten Tage, die Windrichtung soll sich ändern. Allerdings die Tide, die ist jetzt, hat sich so verändert, dass immer um die Mittagszeit Hochflut ist. Und das könnte auch dazu führen, dass dann immer zur schönsten Tageszeit auch am Südstrand kein Strandsegel möglich ist. Scheißegalien, ich liebe die Insel auch ohne Strandsegel. So, hier bin ich jetzt in La Kolk. Hier waren wir früher auf dem Campingplatz. Dieser Campingplatz liegt dem Strand am nächsten, aber der ist riesig, der ist voll. Dort muss man auch die meiste Zeit buchen, um einen Platz zu bekommen. Und da habe ich keinen Bock mehr drauf. Und deshalb ist der Family Campingplatz im Nordosten der Insel für mich jetzt schöner. Und fahren zum Strandsegeln muss ich so oder so mit dem Auto fahren. Also jeden Tag, wenn ich zum Südstrand möchte, Wohnwagen wieder startklar machen und gucken, was geht. So, jetzt komme ich auf den weiten Autofahrstrand von Rümmel, La Kolk. Hier sieht es aktuell immer noch nicht ganz trocken aus, aber trockener wie die letzten Tage. Da war auch hier der Strand vom Regenwasser überspült. Ja, ehe ich später zum Südstrand fahre, um zu checken, ob dort heute Strandsegeln möglich ist, mache ich hier heute Morgen noch eine kleine Dünenwanderung. Hier ist das immer auch fantastisch schön. Dünen, die man begehen darf, Dünen, die nicht abgesperrt sind, eingezäunt sind, mit Stacheldraht gesichert sind, wie das oft anderswo der Fall ist. Und das macht Rümmel für mich auch immer wieder zu einer besonderen Insel. Ja, wie schon letztens auf den Videos von 2023 oft erwähnt, ging hier früher eine Autopiste durch, eine Strandautopiste von La Kolk bis zum Südstrand. Das fand ich damals faszinierend, das fand ich affengeil, hier an einem Strand entlang zu fahren. Auf Fanö ist das heute noch möglich. Dort gibt es eine Autopiste am Strand entlang. Hier war das nicht mehr sinnvoll, weil die Piste ständig zugeweht wurde. Rümmel bekommt immer noch so viel neuen Sand und wehender Sand hat dann hier die Piste allmählich unbefahrbar gemacht und dann wurde sie auch geschlossen. Thank you.
Weber, komm! Oh.
bei Fuß. Eva bei Fuß. Eva, komm. Ich befinde mich jetzt am Südstrand, am Sonderstrand von, oder Sonderstrand, wie der Teil ist, auf Dänisch. Auf jeden Fall an dem Strand, wo Strandsegeln erlaubt ist. Und das ist hier noch ziemlich nass, aber die Flut ist auch noch nicht allzu lange her. Und ich gehe davon aus, dass ich heute hier zum Strandsegeln komme, dass es so weit abtrocknet, dass es okay ist. Ist das neue oder das gebrauchte Segel? Das ist niegelnagelneu. Also Gunda hat hier ein Segel sich nähen lassen von einem Oberguru der Szene. 1200 Euro oder 1250 Euro. Aber ich muss gestehen, das Segel ist geil, hätte ich auch gerne, wenn ich Rennen fahren wollte. Aber da ich keine Rennen fahren will, finde ich das einfach nur geil, weil es geil ist. Und der Gunda hat jetzt 5,5 drauf. Ich habe mit so einem Luschen-Sammelsegel 6,5 drauf. Und jetzt bin ich gespannt, ob er mir mit einem Quadratmeter weniger Segelfläche abhaut. Wird sich zeigen. Und er sagt, ja, das liegt nicht am Segel, das liegt am Können. Ich wollte Weizen trennen und zeigen, wer der bessere Fahrer ist. Genau. Hau rein, Alter. Der Wind kommt. Ärgerlich, wenn ich überpowered bin. Das könnte passieren. Du bist hier wieder dran. To this world, all along, takes your soul, you're on your own. A crown flying straight, a perfect line, on the devil's bed, until you die. Maybe that's a fire. You better leave it around. Hey, you ain't coming by. You gotta raise some hell before they take you down. Gotta live this life. Oh, ich bin durchs Nasswattfeld.
Und jetzt wird's spaßig. Kann nur sein, dass mein Segel zu groß ist, aber dann mache ich ein kleineres drauf. Ich habe jetzt mein größtes 6,5 Quadratmeter. Mache 5,5, 4,5, 3,5. Oh, hier gerade eine Buckelpiste. Aber die wird gleich hoffentlich wieder glatt. So, hier ist jetzt ein wunderschönes, großes, freies Feld. Und das wird auch im Laufe des Tages noch immer größer. Aber hier kommt man jetzt wirklich schon wunderbar zum Strand sehen. Ich hab's geschafft. Ich bin bei der Vogelinsel und vielleicht komme ich jetzt auch um die Vogelinsel rum, wenn der Wind reicht. Es kommen immer wieder Böen, da geht's ab und dann ist es wieder ein bisschen schlaff wie gerade. So, ich habe die Vogelinsel hinter mir gelassen und bewege mich jetzt auf die Wasserlinie zu, auf die Nordseeseite zu, Richtung Sylt, und da hinten ist ein Seezeichen. Das will ich jetzt umrunden. Remember what a wise man told. Man
make you lose all your guard. Sometimes you take the road to heaven, and you never see an angel flying low. Sometimes you take the road on straight down to hell, while the devil stealing with your soul. Whenever you feel the end of a dusty road, remember what a wise man told. Man, you stand down the crossroads. You are always das geile Gefühl, wenn man bei Apple dieses D-Zeichen umrundet. Und jetzt weiter geht's. Und voilà. Fünfeinhalber Segel, alles ist versifft, alles ist versaut. Aber das Leben ist absolut geil. Never reach the end of the road. Remember what a wise man. Ja, ich bin jetzt hier am Südstrand, dort, wo ich am liebsten bin, außerhalb des eingezeichneten Strandsegelfeldes, aber vorne an der Coastline, an der Seelinie, an der Wasserlinie. Und jetzt kann ich bei dieser Windrichtung auch hier noch ein bisschen direkt an der Wasserlinie entlang düsen. Wow!
stay with me, it is so hard. You said you are not strong enough for me, and now our love has faded away, and we are apart. And now you are gone, and all I keep is a broken guitar.
bastel mir Pläne, so lang wie ich lebe. Und irgendwann blick ich zurück. Ich hampel und rede, schlage und trete. Und irgendwann blick ich zurück. Ich zeige die Zähne, beiße und bete. Und irgendwann blick ich zurück. Ich habe mich entschieden, will den letzten Weg in Frieden gehen, ich schmiede mein Glück. Ich will nicht, dass ich mal später ohne Plan in meinem Golf sitze und mir sage, du hast nie getan, was du wolltest. Wieso hast du nie probiert, was anderes zu machen? Nur weil du dachtest, dass du nicht kannst, was die anderen schaffen. Hast es nicht mal probiert, warst ein Wichser zu dir und du ahnst, ein guter Platz war für dich reserviert. Du hast ihn nicht besetzt, du hast Schiss gehabt, wolltest nichts testen, von dem du nicht weißt, dass es sicher klappt. Hattest Panik, was denn die anderen denken, die eigenen kleinen Gedanken lenken, kann nicht gut enden, auf keinsten. Was sollen dann die Nachbarn sagen, wenn's nicht klappt und ich krass am Arsch bin und nah am Wahnsinn? Dann hat die Straße für Jahre zu lästern, mein Name im Häcksler von Margot und Esther, ne? Risiko ist doch was für Riesenidioten, schon Mama sagte immer, verlasse niemals den Boden. Ich bastel mir Pläne, so lang wie ich lebe. Und irgendwann blick ich zurück. Ich hampel und rede, schlage und trete. Und irgendwann blick ich zurück. Ich zeige die Zähne, beiße und bete. Und irgendwann blick ich zurück. Ich habe mich entschieden, will den letzten Weg in Frieden gehen, ich schmiede mein Glück. Nicht, dass ich mal meine Feigheit bereue und merke, die neue Zeitung ist noch meine einzige.